Sorry. Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der immer noch der Didi. Hi Didi. Sorry. Der Schrottheit, Hoi. Der Sasa, Hey, Danju, der Spanky, Hey. Schrott, gang weg. Der Solfox Salut! Und der Philipp neu dazugekommen. Hi zusammen. Wir spielen heute Pac-Man. Die haben, glaube ich, noch gar nicht gespielt. He? Also, wenn du mich umlässt, wird's nicht gut. Jacke. Es schießt bereits. Wow, da Wow. schießt einer. Wow. Die Map ist so verwirrend, die kann Nein, ich geh nicht. weg. Oh, Ist ja, das wirklich schon. verwirrend? Feuer. Wow. Probier, ich hab's nicht Anjo, gesehen. Anjo, lass mich sehen. Da brennt's mir und Didi. Aber Wieder schau sehen. mal. Ah. Schau mal. Schau Nein, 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 nein. Gang weg! Was? Was? Meinen Schatz habe ich gefunden. Oh ja, schau da. Ja, die ist andere, schau. Okay, du musst Ja, dich los. jetzt vertönen, damit Damit ich ich mich. Ich kann nur schauen, wie du heiß ist. Irgendjemand hat gerade jemanden umgelassen. Wow, bitte nicht pfeifen, Mann, bitte nicht pfeifen. Wow, wer kommt da? Wer kommt da? Wow, es geht verdammt viel! Wow, das ist grausam. Wow, Ja, ey, das da ist ein Toter. Wow. Da ist Da ein ist ein Toter Toter. bei mir. Wo? Anu! Was? Anu. Du bist doch vor mit Was? dir rumgelaufen. Ja. Ja, wir schon lange getrennt vorher. Ah, Ja. Ich bin da beim selben. Sasa schießt, Sasa schießt! Okay, warte. Bestätigt etwa Das so. Leichen. Also, Also, Das war ich komm, gerade. Anu. Anu. Anu Leichen lebt. bestätigen! Ich bin dran. Ja, ich wir weiß wissen nicht es nicht. Eh getrunken. wie. Und dann? Nicht umbringen, ich bin War versucht. unschuldig. Was Sasso hat den Anu Wie tut man- verschossen. Was? Ich habe auf den Sasu geschossen, weil der Sasu den Anu verschossen Ja, er war Traitor gewesen. Ah, verdammt, tut mir leid, Sasu. Ich habe den falsch verschossen. Macht dich wieder hure verdächtig, Foxy. Ja, wer schon nicht. Der Didi! Ich hab grad den Karl gegeben, um den Null verschiessen lassen. Ah. Banky, du bist Detective. Du hast einfach gesagt, verschiessen sie und ich habe den Sasu verschossen, weil der von Anu geschossen hat. Tut mir leid. Jetzt Oh. hast du verschissen den Anu, weil er zuletzt mit dir rum war, der tot ist. Also. Ich hab den Namen wieder verhängt. Anu. Anschu. Ich bin Hey. angeschossen! Von wem? Hey, Wow, Weiss oh, es nicht. Philipp! Philipp! was? Ja, du bist der Einzige, der nicht redet. Das Spanky ist Detective. Ja, was gibt's da viel zu reden? Der Schrotti, Ja. der Schrotti! Was ist Rott? Ich habe gar nichts gemacht. Aber du bist vor mir durchgelaufen. Aha, hoi. Oh Gott, verdammt, mein Spanky verschreckt mich nicht immer so. Kann ich mich nur noch. Ist das jetzt wieder rein? Wow! Rotti. Oh Gott! Didi! Wo? Was der Didi? Nein. Philippi und der Didi neben mir. Es war eine vollautomatische Waffe auf jeden Fall gewesen. Dann ist der Philippi. Was? Nein, warte. Der Schrott. Nein, Schrott, Also- was ist das für eine Waffe? Ich habe eine MP5 Navy. Also Okay, es ist Der Ding Philippi. ist. Der Ding ist. habe gestohlen Der Schrott ist. Der Schrott ist. Nein! Ich bin von einer MP5 angeschossen worden. Ja, ich kann. Wie viel? 30 plus 60 Schüsse. Kann ich auch sagen. Hey. Ja, kann ich auch sagen. Okay, er ist nicht gewesen, es tut mir leid, Jungs. Der ist der Philipp! Der ist der Philipp! Der Philipp schießt auf mich! Ah, Haben wir ihn? Nein. Jungs. Er lebt jetzt noch, verdammt. Aua. Ah! Hey, ja. Hey, leckt mir doch mal die Eier, ey. Und dann ist Damit. es an, oder? Ei, ei, fast, Mann. Das ist verdammt Philipp, Mann. Didi! Nice. Didi! Spanky nicht Leichen schämen. Ja, Didi hat aufgepasst, oh, Didi hat aufgepasst. Da nicht dies, Mann. Ja. Ja, ich wollte den Didi abknallen, ohne dass er es merkt, aber dann habe ich gemerkt, Scheiße, verschossen, nachher schnell in die Ecke nie laufen. Sorry, Anu, aber ich trau dir nicht mehr, wenn du so etwas sagst. Ich habe mich schon Da, lange von Didi. ihr getrennt. Das ist zu verdächtig gesehen. Der Schrotti hat leider schnell einen Abgang genommen. Didi! Hey, Spank, wie viel Leben Ja, hast du noch gehabt? Schrotti. Was Der willst du sagen? Afsäckel. Hey, Sasu, tut mir echt 30. leid, dass ich nicht schon. Hey, schon easy, wir haben einen Trade bekommen, das ist doch die Hauptsache, oder? Ja. Nein. Der hat ganz Was? oben für die Eagles. Wo sind's? Nein, mir hat's grad vor. Ich sehe eine Schrotflinte, will sie gehen nehmen, dann teleportiert sie mich fort. Oh nein. Ohne Schrotflinte. No. Anschuhe? Oh, dann für das Sau drauf. Anschu mit Oh, Schrotflinte oh. ist nie gesund. Nein. Oh. Ja, sorry, Anschu vorhin, gell, das war fies. Ja, Fritte, ich sage dir nur noch. Ich sage ihr noch, hey, musst mal meine schöne Schrotflinte anschauen. Zack. Irgendwie sind mir das gerade ein bisschen zu viel. Ha, Hey, sie ist noch da. die AUG vollautomatisch oder nicht? Voll automatisch. Automatisch, ja. Gut, merci. Ich bin übrigens unschuldig. Ich bin Ja. Du bist Anu, mir ich auch ein glaub, bisschen Weißt du unschuldig. das? Ah, Soul ist Ding. Nein, der andere ist ja gerade. Ja gut, das heisst nichts. Oh, Philipp ist mit. Philipp ist mit. Ah, Ich lebe noch. Darf ich da Ich schnell lebe noch. durch? Didi, Achtung, Didi Ja. bei mir. Ich muss da schnell durch, ich suche immer noch die. Da so. Was? Was hast jetzt du da gemacht? Bist du gerade im Shop gewesen, oder was? Was? Wo ist ein Shop? Ja, was auch wo? Nein. Verschießt den Sasu! So, so. Er schießt ab. Ist er Anschu. nicht Hey! Wer? Was ist los? Sasu, er ist Ah, weg. sorry! Da ist genau einer weggenockt worden. Didi! Ding, Sicher nicht. sie hat gerade noch mal einen gekillt. Achtung, der ist noch jemand. Der ist böse. Wow. Glaub's mal. Das ist niemand. Hä? Dann Oh, steht da, der Dunkelheit. Anschu. Ist Anju? Ja. Gut. Wo bist du? Da! Ich habe Anu verwünscht. Ich bin glücklich. Ja, hast mich schön verwünscht. Hast mich schön verwünscht. Eiskalt. Wer ist denn der zweite Traitor gewesen? Du redest zu viel. Für das hast du einen Sasu. Headshot verdient. Es ist der Ja. Sasu. Der Sasa. gemerkt. Okay. Didi! Nice. Ja, Sasu, du willst einfach auf mich verschiessen. Du bist echt Wir sind gescheit. hure gut. Ich hab gemeint, du hättest mich gesehen, wie ich das Banky verschossen habe. Darum habe ich auf dich geschossen. Sonst hätte ich nicht auf dich geschossen und so da, als wäre nichts gesehen. Aber du hast auf mich geschossen, das war der Fehler gewesen. Ja. Das ist noch eine lustige Map irgendwie. Ja, ist noch geil. Ich mach Ja. mein Schuh umlassen, mein Magazin ist leer. Jo. Immer, hä? Ziemlich, ja. Blöd, hä? Handschuh, ich habe eine Schrotflinte, was kann ich Lauf schauen? Warte, wie schießt die? Hey, wer hat denn Ah, das gut, die schießt so. geführt? Ihr Säububen. Hey, Ist die scheiß die Igel, Mann, ich find sie nicht mehr. Ich hasse, ich stehe Das ist hinter dir. Säububen. Ah. Jetzt Mensch. Ja. Okay, Ah, kriegst du einen Abgesägte. Haben ihr Ich keinen hasse Igel? eine. Ja. Okay. Ich kann halt Hey, einen. hey. Also ich habe einen Igel. Also, Ja, ich würde und sie ich- gerne Hey, abkaufen. Ah, Da. Oh, Wenn du Ich Traitor bin bist, kill mich als letztes. Dankeschön. unschuldig. okay. Der Didi ist trigger happy. Hey, da brennt's so. bereits. Bis ich's gehört. Hey, Das ist wegen Philipp dir. fehlt- Das ist Philipp wegen dir, seine Grafik Schrott. fehlt Das ist bei nur mir. wegen dir. Was ist los? Deine Grafik fehlt bei mir. Hey, ich sehe da Anu. Ach so. Ah, der Fox bei mir. Ah, Fox bei ja. mir. Anu bei mir. Anu, Oh, ja. der Philippi. Ja. Philipp auch. Ich hau ab. Wenn wir da. Tipp, Der tipp, Didi. tipp. gut. Nein! Der Schrotti bei mir, der Schrotti bei mir. Ja, geh weg, ey. Sasa. Geh mir aus der Ich bin dich schon beobachtet. da. Oh, Danschu. Der traue ich auch nicht mehr über den Weg. Nein, Sasa ist mir, Sasa ist mir, Sasa ist mir. Oh, ist auch noch. Da, ich bin hinter dir. Ah, ich muss ein bisschen Zeit. Wer verfolgen wir? Danschu. Was Hey, schießt? wer hat geschossen? Ich hab nicht geschossen. Ich hab nicht Igel in der Hand, du siehst es auch. Ich würde vermuten, es ist der Hey! Didi. Didi ist Trigger Happy. Ja, Ja, das ist passiert nicht ab schlimm. und zu. Weil der Schrotti mir echt in den Lauf geschaut hat. Passiert das? Es wird der Didi sein. Der Ich Didi hat laufe noch dir schon die selbst. ganze Zeit nachher. Der Didi hat der Rap fast nicht. Was? Oh, fuck. Nein, scheiße, Oh, oh. Ghost! Oh oh, ein Ghost ist schon unterwegs. Oh oh. Eben, Ah, darum. der Sasu unter Didi! Toll, wo gehen wir hin? Warte, wo? Shit, ey, halt Was, ab, wie? ey. Was, der Sasa und die Didi? Wer ist eigentlich Oh, ich hab Detective? wieder Wer ist die Detective? Didi Spanky. Hey, Scheiße. Was ist schon? Hey. Sammlung. Ja, Sieht bei mir scheiße aus. Du Gesicht. Mir sieht der Didi scheiße, der Philippi scheiße aus. Ja, wir auch. Ja, es packt wieder ein bisschen um. Ja, ich frag dich die ganze Zeit, wo wir hingehen. Ja, wieso laufst du mir immer noch? Ja, ich check. Geh weg, Weil wir ein Sasa. Team sind. Geh weg. Ja, wo gehen wir an? Anschu. Okay. Schau, ich schau meine Schrotflinte. Ich geb dir Rückendeckung. Du bist halt das hier. Ja, Anschu, du mir sehr Rückendeckung ist. Ja, lieber die Grinde müssen. Oh. Schrott eins. Ja, was? Geh weg. Anschu. Oh, Und Anu. Fox und Didi sind da. Ich ziehe Fox und neben durch, Didi. ich ziehe neben durch. Ich zieh voll auf den Kopf. Nein. Anu, Tschüss, sag. der Didi. Der Didi ist schiesswütig. Oh! Der Schrotti kommt noch auf der Seite, Achtung. Oh, geh Und der weg. Tine ist noch Ja, der Philippi. Der Philippi, ja. Ich ist eigentlich schon Philippi, tot, ey. Spanky. Mhm. Spanky ist noch da. Und Leben Spanky ist noch doch alle? neben dran. Komisch. Ich möchte gerne Didi umlassen. Nein. Ja, ich auch. Nein. Ich unterstütze dich. Hey, Ja, egal. Anu, Wow. Hey! Das hat Hast du geschossen. geschossen? Der Sasa hat geschossen. Da, Ja, Sasso. Gut. Willst du abgeknallt Sasso. werden? Nein, ich geb's zu, ich bin wieder mit der Maus und der Tastatur gekommen. Ja. Wow, Danjo! Und Der Anu, Fox? glaub ich. Ja, voll. Nein, das ist Benki. Bleib Ja, Hoi, ja. Anu. Ja, Hey, der das lebt Sasu. noch. Ah, guck, Sasu, hinter dir ist einer. Holy shit! Wenn jetzt da irgendwie eine Bombe. Wer hat es da Das geschossen? Sasu schiesst Da so. zu dem Zeug rum. Was ist Geh weg, Sasu. was ist Hey. mit der Bombe, Didi? Wenn jetzt dort hättest du eine Bombe reinwerfen können, ihr seid alle in einer Reihe gewesen oder mit so einer AWP. Wow. Hans, du stehst irgendwie im Weg. Aber so nicht die billige AWP vom Garry's Mod, sondern so eine richtige CSGO AWP. Ja. Du musst hin. Was, Henne? Der Sasu, Henne, immer noch. Henne. Beruhig Da hast dich. du dich verfolgt, der Sasu. Und der Didi ist auch da. Gut, ich habe Und gefangen. das Benki auch. Boah, Anu, ich könnte dir jetzt so böse in den Rücken stechen. Er ist straight gesehen! Er ist straight gesehen! Danke. Yes! Didi, was ist es, was ist? Didi Wo ist ist straight straight Sorry! Wir haben alles Didi ist in den Fluss straight gesehen! geschossen, weil der Didi Trade war. Mach doch links! Hey! Links. Nein. Sicher nicht. Sicher nicht. Philippi! Hey! Ah, gut. Nice, Beste Antwort, Achtung, links! nice. Ja! Also. ohne Würmer. Ah. Sasu, das war fucking RDM gewesen. Was? Das war mir scheiß RDM gewesen. Einfach ohne Grund hast du mich abgerollt. Ich hab nichts Böses gemacht. Du hast einen Tiegel gehabt, das ist schon böse genug. Die hast du mir gegeben. So fies. Ja, Ich hab noch gesagt, es ist der Didi. Der Didi Laffer, viel zu wenig geschnurrt. Nein, ich bin krank, immer noch. Okay. Ja, du bist auch ein bisschen krank. Ey, Ja, gut, es die ist Besserung in dem saumühsam, Fall. sie Wow. jemanden abzuschiessen, ey. Wow, Alle auf einen sicher Haufen. nicht. Wenn ich Dschihad-Bombe mache. Ich mache immer noch 23% weniger Damage, das ist doch mühsam. Einmal der Schrott gekillt und dann ist vorbei. Alter, die Musik. Anschu, willst du Sauda fahren? Lindsay? Lass jetzt zu. Verdammt, wo sind die Ja. Du Eagles? hast noch nie auf mich Okay, komm. Seite drin, weil du kannst mir einen Backup schiessen. Jemand ist gestorben! Der hat Was ist gestorben? jemand hat Stand-off gemacht, jemand hat Stand-off gemacht. Und jemand hat das Philipp. Vermögen dabei. Wo? Nein, wirklich. Ja, aber der Soulfox ist tot. Weißt du Das das? Weißt jetzt du Ah, das? Spanky, hi. Und Aha. Soulfox ist tot. Oh, und Anschu. Wer hat mit dem Soulfox Stand-off Der gemacht? Tinte brennt, hast du das auch gesehen? Ah, ja. Ja. Oh. Ja, das gibt's öfters. Ja, Anschu. Du, was seid ihr alle? Anschu bei mir. Schießt aber. Willst du gerne sterben? Ja, ich glaube. Ich glaube. Ah! Hallo, nein. ja. Oh, Spanky! Hallo! What the fuck ist jetzt Hast du die passiert? Schüsse gehört? Ja, aber es hat recht weit weg da. Ah. Ja, wir laufen, komm Hey, jetzt noch. Schrotti, gib mir die Igel! Anschu und Das Philippi ist können kein da Igel. durchgehen. Der Anschu läuft mir die ganze Zeit hinten an. Das ist keine. Okay, Und der das ist Sasu jetzt hinten zurück. dran. Yep. Hey, der Sasu ist... Wow. Wow, Ich werd okay. geschossen. Hey! Was schiesst? Benki, Hey. Ja, sag mal Didi, alles Didi, umgelegt, Didi, was da Didi ist! hat alles umgelassen. Anu! Bist du aus? Nein, sorry. Lebt jetzt noch? Hey, die jetzt. Nein! Sicher nicht! Yes! Nice, Sasso, nice! Ohne Witz habe ich schon wieder zwei Nice, Mann, nice! Wieso schiesst du mich ab? Ja. Der Didi, Mann. Der kann alles über einen Haufen, ja. Hast du Stand-Off gehabt mit dem Soul? Ich hab Stand-off gehabt mit dem Fox, ja. Da ist, so schnell, da ist der früher gestorben gewesen. Ich habe noch Nein. einen Frostbömpel Ich stehe dort, sehe jemand- Es hockt jemand vor mir, schiesst in meine Richtung, ist low, ich drück ab, tot. Auf der anderen Seite steht Anschu mit etwa einem AP, denk, shit, die ist auch gerade im Fight gewesen. Drück ab, kommt der Anu von hinten. Geschossen und getötet. Alter. Ich hab's Nein. nicht töten können rechtzeitig. Ja, easy, ich mache Didi, jetzt sieben- Die, Ich mache der Hockende bin ich 37%. gewesen. Und der Anschu hat mich verschossen im Fall. Ah, zum guten Glück. Ja, Nicht trotzdem, ich mache 37% weniger Damage jetzt. Oh Mann, ich kann nicht 37, ja, das ist beruhigend. Recht so, Didi. Kannst du auch rechnen? Ja, dann kommst du langsam so ein bisschen auf unser Niveau an. Ja. Ist das gut oder schlecht? Das ist sehr ist gemischt. Das ist Macht gut, jemand ein Stand-off? Nein. Ja, nein, ist halt Gibst schon. mir den Nein. Igel. Ja, voll. Hey, Oh, ja. Hey. Hinten wird Ist gerade geschossen. jemand gestorben? Der Philipp hat geschossen! Ich mach kein Damage! Hey, Moment mal. Ich hab ihn. Moment Wow. mal, ich hab jetzt gerade mein Zeug gekauft. Hey. Katsching! Benki, du elender Sauhund. Ehrenhund. Ich bin Ich bin gewesen. so dran, wenn ich dich verwünsche. Ich hab nur meinen Job gemacht. Du kannst nicht mehr laufen. Benki, du redest Spanky, du redest in-game! Merci fürs Zuschauen. Lasst uns doch ein Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Bis zum nächsten Mal. Miteinander.